Okay, Burm. Es geht weiter bei Gothic 3. Selbstverständlich die Gold Edition. Ja, was is denn da los? Ja, um Gottes Willen. Bloß außi. Da ruckelt schon wieder. Und wir sind? Wo sind denn wir? Moment. Nach meiner Erinnerung sind wir in Silden, oder? Kann das sein? Mann, schon. Tja, was willst du hören? Das war doch noch nie anders. Ja, pass mir auf. Jetzt schau ich gleich mal in meine Mission rein. Wir haben nämlich immer noch einiges zum Erledigen. Und zwar möcht ich heut meine Missionen in der Wüste abarbeiten. In Braga haben wir nix. Dafür in Bene-Erai. Kopfgeld, oh Gott. Wir müssen noch Hurit und Jespers finden. Zudem muss Lucar verschwinden. Lagermissionen. Blutjunge Blutfliegen. Und Shakyor, der muss auch weggert. Na gut. Der sollte kein Problem sein, oder? In Bakaresh haben wir nix mehr. Ben Salah, eine Mission. 10 Erzrohlinge. Ach so, die sind verschwunden, gell? Scheiße. Die muss ich noch irgendwie auftreiben. Hab ich denn Erzrohlinge? Net, gell? Die, mein ich, hab ich verscherbelt. Ja gut, ich tät mal sagen, wir fliegen jetzt nach Bene-Erai. Auf geht's. Da sind wir wieder, in Bene-Erai. Und von da aus marschier ich um nach Lago. Was wollt denn eigentlich jeder? Halt! Keinen Schritt weiter! Nein! Wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Ach so, scheiße. Mein blöder Ruf. Aber ich befürchte, mein Ruf wird nicht besser, wenn ich in Lago die ganzen Assassinen weghau. Was war das? Oh Gott, es ruckelt. Ach so, eine Kaktusblüte. Nemm ma mit. Für den Kaktusblütenschnaps. Und da vorne ist der Tempel, gell? Der untote Tempel. Da, wo ich mich abgeplagt hab. Ach so. Ein Schakal. Von mir der Schlung. Höchstpersönlich. Hey, sag mal, haben denn wir eigentlich noch irgendwelche Oasen? Kann das sein? Weil irgendwo müssen sich ja noch solche Banditen rumtreiben, gell? Oder Nomaden, wie auch immer. Alles das gleiche Gesindel. Wo geht's denn da hin? Ach so, da komm ich nach Ben Salah. Ich weiß nicht, war da eine Höhle? Nicht, oder? Irgendeine Banditenhöhle oder so? Glaub ich nicht. Ja gut, da sind wir schon wieder. In Lago. Da oben steht irgendwo der Löwentyp. Ja, pass mal auf, die Mission mit den Blutfliegen. Von Rasul hab ich die gekriegt. Und wenn ich mich recht erinnert, war Rasul der Typ mit dem Gras, gell? Der Marihuana-Bauer. Da ist er. Das ist Rasul. Und der erzählt mir was von Blutfliegen. Ja, wo sollen denn die sein? Ja, schau mal das an. Ich seh Schatten. Von Blutfliegen, da oben sind sie. Schau dir das an. Das ist mir ehrlich gesagt noch gar nicht aufgefallen. Geil. Geh ich gleich auf. Der Grubutz. Die alte Orkhaut. Auf wieder. Hey, sag amal, gibt's da irgendwas? Wahrscheinlich net, oder? Blutfliegen. Ja, wie sin das? Drei, vier, ha? Ja, gut. A paar mehrer. Un ich kann mer vorstellen, die sin net besonders erfreut, wenn ich's abknall. Ja, um Gottes Willen. Alter, lauf! Da hab ich mich gscheit verzählt. Ja, was hat die? Die is festgehängt, zeigt das. War ein tödlicher Fehler. Und dafür krieg ich einen Blutfliegenstachel. Der ist 100 Gold wert. Aber wir haben noch mehrer. Ja, so mal. Die vermehren sich doch, oder? Ja, was haben die? Ach so, verstehe. Ein Bug. Das is ja net der erste, gell? Den wir entdecken. Und soll ja net der letzte sei. Aber das is ganz praktisch, gell? Brauch mich net ärgern. Und weg damit. Weg das. Wie auf der Kirmes. Oh. Doch net wie auf der Kirmes. Jetzt kemmen's. Alter, lauf! Der Stachel von denen is giftig. Hey, Schweine! Da bleiben. Wow, der hat gesessen. Weg, das weg. Jetzt muss ich kurz einmal abernten. Meine Schotter hier. Ja, sag mal, wie viel sind denn das noch? Fünf, ha? Was, das war's schon? Warum? Die sind ja noch net tot. Aber gleich. Weg das. Wurde erledigt. Ein Meisterbogenschütze. Ja, sag mal. Haben denn diese Blutfliegen irgendwas bewacht, ha? Was haben wir da? Lurker? Der hat da auch einen. Dann denn die da rum hat. Hey Lurker, wie geht's dir denn? Oh Gott, ich versteh schon. Eine ganze Familie. Na, schau, blöd. Toller Piercing. Ja, wo is jetzt? Zuschauen. Na gut. Die hängen scheinbar net am Leben. Dann knallen wir's ab. Hey, sag mal, ich werd beschissen. Handarbeit. Weg das. Geht genauso. Und dann kriegen wir wieder Lurkerhaut und eine Lurkerklaue. Besser gesagt zwei. Nehmen wir mit. Nein, noch nicht. Blutfliege, ja, sag mal, wie viel denn noch? Wo sind die? Im Gebüsch. Da triff ich net. Ja gut. Ah, da is. Da is rimpfig. Jetzt is er allerdings da, okay. Ah, da schau her, die Schwester. Ebenfalls tot. Ja, sag mal. Da waren so viele Viecher. Muss doch ein Schatz sein, oder? Wahrscheinlich nicht. Das ist meistens der Fall. Meistens geh ich leer aus. Ein Lurker. Alter, geh weg. Und, oh, durch den Ranzen. Was haben wir da herum? Außer Viecher. Was ist das? Frau Kronstöckel. Den nehmen wir mit. Wow. Ja, so, man geht da noch weiter. Der da aufhören. Ich wollte eigentlich meine Mission abarbeiten. Und nicht durch die Wildnis rennen. Lurker. Lurker, geh außer. Du Hundling. Jetzt kemmen's. Einer. Nicht einer. Jetzt seine Brüder dabei. Seine toten Brüder. Jetzt sind sie tot. Ja, wo hat der noch hingehaut? Aber wobei, scheiß drauf. Ich tät mal sagen, wir gehen oben nach Lago. Zumindest hab ich die eine Mission erledigt, gell? Die mit die Blutfliegen. Die ist eh Zeit worden. Wart einmal. Kurz Brotzeit. Gleich nochmal. Jetzt brauch ich eigentlich jemanden, der mir meinen Krempel abkauft. Die Blutfliegen sind erledigt. Dann ist meine nächste Ernte gesichert. Hier, nimm ein Paket Sumpfkraut, Vater der Entspannung. Krieg das. Ein Packel groß. Zur Entspannung. Und jetzt werd ich mal umlaufen zu dem Händler. Und meinen Krempel verkaufen. Damit ich die Kohle krieg. Der Sibur. Was? Der verkauft gar nix. Die blöde Sau, die. Dann tät ich mal sagen, gehen wir zu Shakyor. Jetzt bloß mal zum Angriff.